geht? Ich bin's mal wieder, JD Epic Waffe im Dungeon. Wow. Alle Attribute zwar, aber trotzdem Epic Waffe. Epic Waffe. So. Wer kommt denn hier als nächstes? Ja, ich freue mich gerade übelst der Kekse. Wow, Epic Waffe. Ach ja, erstmal herzlich willkommen zu einem neuen Part Let's Play Shakes and Fidget. Oh, Epic Waffe. Oh, gleich sehen wir die in Action, Alter. Die pont dann wohl alles. Nein, natürlich nicht. Die ist zwar nicht so gut, aber sie ist schon gut. Also Epic Waffe ist Epic Waffe und ja. Und heute ist kein Epic Event mehr. Hier, S10 habe ich mir einen neuen Char gemacht. Kriege ich durchgehend nur Waffen in den Quests hier. 2, 3, 4 und ich hatte eine noch weggeschmissen. Nur Waffen, durchgehend. Plus 6. So, wir laden nochmal gucken. Geschick. Ganz schön viele Intelligenzsachen. Glückstrank. Kann ich mir auch eigentlich sparen hier. Mal gucken, ob die jetzt mal den Raid geschafft haben hier. Ich bin jetzt in der Gilde von Tinkerbelly. Ja. Ist Level 32. Honorian auf SF 20. Okay. Nee, ich will das jetzt aber wirklich wissen. Auf jeden Fall im Rang höher als German People. Und die haben den Raid nicht geschafft. Da schreibe ich jetzt auch mal was. So. Hier habe ich immer noch ein bisschen mehr Gold. Und da hat mich jemand gefarmt. Eiskalt hat mich jemand gefarmt. Wenn das einer von euch war, ne? Nein, natürlich nicht. Aber da hat mich wirklich jemand gefarmt. Also. Finde ich nicht so gut. Ich glaube, ich mache gleich mal einen Dungeon. Ein Dungeon steht nah an. Ich habe hier den ersten geschafft. Habe einen schlechten Intelligenz-Dings bekommen. Ja, ist gerade Quest fertig. Hier werde ich auch durchgehend 300 Alu machen, denke ich mal. Werde ich machen. Genau, Dungeon. Oh, grässlicher Gremlin. Ich skill jetzt einfach mal alles Wichtige. Glück auf jeden Fall. Ein Punkt kann er noch gut. Intelligenz. Stärke auch noch, damit ich ein bisschen mehr aushalte. Wenn es bei euch laggt, bei mir laggt es auch, ne, wollte ich nur so andeuten. Oh, da vorne noch in den Laden gucken. Gott. Da habe ich immer noch ein Epic. Alle Attribute 24. Ich weiß es nicht so gut, aber nein. Glückswaffe, Intelligenz. Na, egal jetzt.
Und auf jeden Fall hier Glück ganz hoch skillen. Noch auf 300. (20,27% kritisch zu treffen. Noch Ausdauer. Kann ich nicht mehr skillen. Das hat ganz schön viel gebracht. So. Grässlicher Gremlin. Ich mach mal ganz kurz einen Stopp und guck, welcher als nächstes dran ist. Und da bin ich wieder. Mein Browser will das jetzt nicht mehr öffnen. Ich habe keine Ahnung. Ich nehme jetzt einfach irgendjemanden. Grässlicher Gremlin. 34. Oh mein Gott, ich bin ja schon über ihm. Wenn ich den nicht schaffe, ne? Jetzt gibt mir ein Epic. War mir doch klar, ey. Ich krieg nie ein Epic. Also ich aus dem Dungeon, ich habe 12 Dungeons und ein Epic gekriegt, ey. Das ist doch ein bisschen scheiße, oder? Ja, jetzt habe ich meinen geheimen Server schon gezeigt. Oh, super. Hatte sowieso keinen Bock mehr, den geheim zu halten, ey. Ja, bin jetzt ein bisschen scheiße teuer. Ich hatte. Ja, jetzt kommt eine Epic-Waffe! Tag! Ja, Mann, der ziehe ich alles. Nee, war nur ein Scherz, aber. Na gut. Naja, gut. Jetzt mal kurz das. Zwei Geschicktränke. Wie viele Dungeons habe ich denn jetzt? 4. Gut, dann. Ich habe hier noch 19 Pilze. Dann probiere ich den einmal. Was ist denn das für ein Gegner? Stärke. Ja, den packe ich auch. Dann muss ich nur kurz noch ein bisschen Stärke skillen oder. Stärke. Nee, das lohnt sich nicht. So einen besseren Ausdauer. Ja, den packe ich auch noch. Ich mache jetzt noch ein bisschen Training, also offscreen, und dann bin ich gleich wieder da. Dann packe ich den Dungeon. Moin Leute, da bin ich wieder. Ich habe voll vergessen, was ich machen wollte. Ja, ich habe mir noch einen Cheeseburger gemacht. Ja, ich weiß, in den letzten Videos alles Cheeseburger. Ich futter mich gerade fett. Ich weiß auch nicht wieso. Ich habe irgendwie übelst Hunger auf Cheeseburger in letzter Zeit. Geschickt gut. Okay. Dauert die Quest noch ein bisschen. Ah ja, ich wollte offscreen hochleveln. Oh mein Gott, bin ich dumm. Ah gut, dann geht's offscreen hochleveln jetzt weiter. Ciao. Moin Leute, da bin ich wieder und ich habe hier jetzt einen Plan gegen die Banshee. Ein Versuch zu starten. Ich bin schon über ihr und ich schaffe sie trotzdem nicht. Also, ich habe 204 Intelligenz. Und ich schaffe die Banshee nicht. Oh, das ist doch. Oh, meine Fresse, Mann.
Das geht doch nicht, ey. Wie viel soll ich denn noch? Wie höher soll ich denn noch sein, Mann? Wie viel kostet ein Stärkepunkt? 9. Kann ich einen Dauerpunkt hier noch einstecken? Geschicktrank. Naja, ich mache jetzt so. Ich denke, das Video ist sonst auch über der Zeit, die man darf. Denke ich jetzt schon, aber dann nachholen will nicht. Ja gut. Okay, wir sehen uns im nächsten Video. Ciao, ciao und haut rein. Bis zum nächsten Mal. What the fail?